30. Hallo zusammen! Hallo. Vom Funktioniert heutigen Tic Tac Place mit mir dem Phil und klickt dort hin. Ja, und Dort. Simon. Dort hin hockt er. Genau, heute hocken wir heute mal das Zweite. Haben wir auch Es noch nie geschafft. Funktioniert, ja, wir haben zuerst mal alle Ports offen, für Oh die, ja, die oh, genau. technisch Das wissen versiert sind. Das genau, Dank dem Thomas. Ja, genau, da müssen wir noch Danke sagen. Da. Engineering bei uns endlich grosse Arbeit geleistet. Wir haben jetzt endlich freie Ports, damit wir können gamen. Also wir können jetzt richtig streamen. Genau, wir können jetzt richtiger Shit gamen. Vorher nur immer so Singleplayer-Sachen können. Aber darum jetzt können wir hier das Anthem. Das Anthem. Anthem! Ich bin schon, weißt, ich bin schon gehypt. Du bist auf schon eine morgen. Woche zu weit. Apex. Apex! Heisst Ich ja kann alles. es die ganze Woche Das durchzocken. heisst ja auch alles etwa gleich. Jawohl, wir legen einfach grad los. Apex ist ja der neueste Battle Royale Shooter, der wirklich so aus dem Nichts rausgekommen ist. Ich glaube, sie haben es am Montag gleichen vor einer Woche. Wochenende haben sie es, glaube ich, den Leuten. Nein, dort haben sie schon. Am Wochenende haben sie, glaube ich, das teasert, dass sie am Montag etwas zeigen werden, irgendwie so. Und dann ja, haben sie dann am Montag schon rausgebracht. Eben Free-to-Play, kann man sich auf Origin, PC, PS4 und Xbox. Schau, ich habe übrigens schon einen neuen da. This fight will result in Und, death for the genau, es ist Wie hast du nicht geholt? Eben, ich habe ja da das Origin Du Premium hast Ding. gezahlt. The Das kann ich einfach important thing is not to die. Du kannst dir am Anfang so Charakter auswählen. Genau. Also ist so ein typisch 60 Spieler, ein Map. Man kann nur in drei Teams spielen. Sieht man jetzt hier. Und dann am Anfang wählt man einen von acht Figuren aus, respektive am Anfang hast du nur sechs, zwei musst du freispielen. Oder kannst du sie gegen Geld kaufen. Und was ich wirklich auch noch cool finde, eben, dass die Reihenfolge, wie man kann wählen kann, weil jede Figur kann ja nur einmal vorkommen pro Team, die unterscheidet sich, die wechselt immer. Also mal kann der, mal kann der. Oh, ich bin Jumpmaster. Ich will es Oh. abgeben. Genau, und man springt eben immer als Team, das ist eben auch das Geile. Und Nicht wenn man wie dann bei so den ein, anderen, wenn man, genau, so bei PUBG musst du immer alleine. Ja, und wenn man halt so ein Schnäbeli ist wie da der Simon, dann traut man sich nicht. Dann kann man das auch abgeben. Ich bin Dann können schlecht andere. im Jumpen. Aber es ist geil. Und das Genialste am Game, das muss man gerade auch schon sagen, ist das Ping-System. Man kann mit der Maustaste, mit der mittleren oder mit dem Bumper, glaube ich, auf dem Controller kann man Sachen anpingen. Ey, das ist ja wirklich, das ist schon das Highlight Oh. vom Game. Er geht aufs Ship. Genau, wir fangen gerade mit dem Supply Jetzt Ship geht ein bisschen an. Action. Genau, jetzt garantiert. Das ist so ein bisschen die Schule von dem Game. Ah, fuck, ich bin gerade runtergefallen! Nein! Wirklich? So ein Scheiß! Ah, fuck! Ja, mich hat irgendwie gerade drüber gejettet. Eine nice Scheiße! Eva. Nein, das ist fies! Wow! Bei dir schon Action? Hey! Wow! Ich bin schon down. Hey, nein! Hey, nein, das geht's gar nicht! Die Ratte! Return to the Battle heisst es bei mir. Ja, ich bin auch dort gelandet. I won this one. Grandioser Start. Ja, ich finde es gut, das zeigt schon recht viel, wie das Game abläuft. Wo ist unser Freund? Ah, der ist hinter mir. He? Gut, dann ist ja easy, dann kann ich ja mal erklären. Eben genau, immer das Dritte, immer drei verschiedene Figuren. Und sonst eben so same same, man hat all die Karten. Man muss im Kreis rein, der Kreis wird, wenn die Zeit abläuft, wird er langsam kleiner. Wenn man außerhalb vom Kreis bleibt, dann zieht es einem langsam Leben ab. Was aber eben das Geile ist, an diesem Game im Vergleich eben so zu PUBG und so, oder? Wenn ja einer stirbt, rechts ist ein Gegner, Ja, ich weiss. dann muss ich nicht. Meistens hören dann die Leute einfach auf, wenn sie gestorben sind. Man kann ja eh nichts mehr machen. Aber da haben die Mitspieler dann, glaube ich, 1,5 Minuten. Wie lange ist es? Ja, ich glaube, um die Haben holen. sie Zeit, um die Leichen wieder zu Bist holen. du da nicht in dem Ja, Damm ja. unten? Ja, die haben mich nicht runtergeboxt. Dort sie! Dort sie! Leck mich tot! Ich habe nicht mal einen Schaden gemacht, glaube ich, oder? Ah, stark, stark. Deckel nochmal. Es könnte sein, dass wir heute ein bisschen ausrasten. Es ist jetzt so ein bisschen wärmer. Gut, aber der hat einen Griff, der hat einen Griff! Nein, der hat keinen Griff. Auch nicht. Checkt auch nicht. Das Affentaxi, wie wird der geheißen? Guter Name. 42 Damage dealt. Gute Sache, gute Sache. Wieso zeigt mir der Damage nicht? Gut, ist nicht. Wir leveln auf mit diesen Punkten. Wenn wir aufleveln, kann man, komm, das kann man ganz kurz und schön zeigen. Wenn wir aufleveln, kommt man da, es gibt drei Währungen. Mit Crafting Materials kann man sich Skins basteln. Kann man sich Skins craften. Zum Beispiel das da, das kostet zu viel. Mit der anderen Währung kann man sich Figuren freischalten. Die Legends. Ich habe jetzt nur noch eine zum Freischalten, kann ich gleich. Und das andere ist Goldwährung, die kauft man sich gegen Geld. Ja, was hat's da? Ja, Valentine's Day, hä? Oh! Irgendetwas hat es heute, oder? Nein, nur Shit. Ich weiss Egal, nicht. Egal, spielen. Genau, Dann aber ich zeigen's finde es, was ich bis jetzt gesehen habe vom Bin Free-to-Play-Modell, finde ich es recht fair. Also, du Anders kommst die beiden Figuren ziemlich gleich über, weil im Vergleich zum Rainbow Six Siege, dort schaltest du ja auch die Operators frei. Und dort ist schon noch. Jetzt kann wieder ich als erstes wählen. We got this round squared away. Dort hast du schon noch lang. Vor allem die Kurve geht ja recht steil auf, oder? Und das ist natürlich da die Frage, wie viel sie nachliefern, oder? Ich kann jetzt gleich den ersten freischalten. Und dann ist die Frage, oder? Für den nächsten dann, oder? Eben, ich kann mir den können freischalten, weil ich zum Anthem spielen habe ich mir den Origin Premium Access Gugus da für 15 Stutz für einen Monat mal gelöst. Und dann kommt man da in diesem Game eben auch gerade ein bisschen Gold über. Ich glaube, ich mache das auch noch schnell. Ich meine, ich habe so gar nicht gewusst. Ich habe das einfach, dann loggst du dich ein, kommst so ein geiles Waffenskin über. Das hat im Fall schon geile Skins. So animiert. Hey, shit, schau dir den an. 831 Kills. Das ist auch noch speziell. Es hat immer einen Champion von der letzten Runde und wenn man den umloggt, gibt es extra Punkte. Ja, aber es ist so ein bisschen. Ja, weißt du, schon wieder Jump Master, gibst du dran. Wo gehen wir? I'm the jump master. Ja, komm, Action. Let's check out this Ja, wir können da, Thunderdome. Oh, too late, too late, too late. Das wird wieder ganz, ganz easy. Die, wo die blaue Säule ist, die wechselt immer. Dort ist immer High Loot Zone. Und eben die, die andere so Fortnite und so spielen, Ja, es ist schon weg. Die wissen ja, dass die konzentriert sich einfach immer die Action, oder? Ich muss aber auch ein bisschen aufteilen. He? Der geht da runter. Komm du rechts. Der geht da links. Shit, kann nicht. Ah, da ist gar keine Tür, aber. Ja, ich auch, gell? Schon mal mies. Ja, super! High-Tier Looten Granaten! Oh, der Föhn. Sag ich auch schon der Föhn? Dein doofen Kollege. Eben, der Loot ist farbkodiert. Also nicht allen, aber so Mods und so sind so typisch farbkodiert. Und eben violett, ist es Violett bis Ja, grau also, bis gelb. gelb. Blau, ja, also, Was? Das Game hat so viele geniale Sachen, oder? Dass du siehst zum Beispiel immer, überhaupt etwas kannst brauchen für deine Waffe, das zeigt es dir direkt an. Und was auch genial ist, eben, ich kann zum Beispiel da das markieren mit einem Klick und dann sagt es meinen Kollegen, dass da innen eine Lootbox ist. So eine Supply-Kiste. Es gibt Rüstung, es gibt auch verschiedene Farben, sind verschieden stark. Ja. Du, aber da ist doch einer gelandet. Ja, ist jenes da gelandet. Der eine ist schon markiert. Tinder. Okay. Päpstli. Ja. Aber dann ja, bei uns da, ja. Oh. Jawohl! Nein! Ist kaputt. Nein! Sie hat mich abgepumpt. Jawohl! Bitch. Target. Wo ist jetzt der? Den habe ich mal gemerkt. Das ist mir schon mal aufgefallen. Dann ist der nachher weg gewesen, nachdem ich ihn runtergeschossen habe. Und das ist dann sein Special. Wenn du den downst, dann ist er 5 Sekunden der Zeit zum Abhauen. Ah, wirklich? Ja. Einer lebt. Ja, bei mir oben ist Dort ist einer, oder? Ah ja, fuck. Ah, shit. Got me. I'm down. Ja, das hättest du aber auch früher können sagen. Das habe ich die ganze Zeit gesagt. Nein, wo nicht ist das gesagt. Töten, töten! Alter! Ja, eben, aber er hat nicht mal eine Waffe. Merci. Stark, stark. Genau, wiederbeleben, für das hat man Zeit. Thanks. Die Kollege schaut auch zu. Ja. Der Remo. Oh. Ja gut. Dann nehmen wir aber gerade da. Also wirklich, das ist ein grosses Highlight, das ganze Loot-System. Hier innen hat es noch. Ja, weißt du, ich kann grad gar nichts. Ich häng's einfach Ah, sorry. mal. Hat er dich geholt? Nein, ja. Er geht mich jetzt da reviven. Genau, Wahrscheinlich. eben genau, wenn man stirbt, kann man die Der Kollege kann man dann da an diesen Punkten kann man sie wiederbeleben. Oh! Das gibt's nicht! Ich habe vergessen, die Rüstung auszuladen. Ich bin der Dümmste. Er ist da mit seiner. Enemy spotted. Ah shit, das ist nicht. Reloading. Nicht? The complete squad is defeated. Hä? Lay low. I will Hä? assist. Aber wir haben doch schon drei umgelassen. Wieso hat's denn jetzt gegeben? Ich, manchmal komme ich nicht raus. Thanks for having my back. Es gibt aber einen anderen. Genau, einfach. Taking a Ja, hol mich doch zuerst, du Hure! Geh mich holen, Phil! Ich bin nicht ich, er hat dich. Ja, das spielt keine Rolle. Du kannst mich Ach auch so. holen. Ja. Ah, das hab ich nicht gewusst. Ah, sorry, hab ich nicht gewusst. Ich habe gemeint, wirklich der, der dein Ding holt. Und genau, das Spezielle ist aber, jetzt hat er natürlich nichts, oder? Taking a moment to recharge. Ich kann mich, ja. Distance. Trust the veins. Gut, so schlecht wie ich spiele, habe ich auch nichts verdient, muss ich sagen. So, komm, Obacht. Taking a moment to recharge my shields. Okay, jetzt. Ja gut, aber es ist doch nicht schlecht gelaufen. Da hinten hat es noch Peacekeeper Peacekeeper. here. Also das Pingen ist wirklich. Ja, ich kann alles. Das kann man wirklich nicht genug betonen. Es ist halt extrem, wenn man kann mit einem Klick Sachen markieren. Ich kann zum Beispiel jetzt hier sagen, Scouting ich for gehe hier gear here. looten. Oh, das habe ich jetzt Oh, shit, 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 da ist schon wieder einer! Wo? Der, Contact. Gerade bei uns. Da im Haus. Rein. Ah, sehen ihn. Ja. Hand mir vor, da rechts. Ja, ich bin im Moment, ich muss mich irgendwie heilen. Just a scrape. One second. Hostile close. Der Bastard. Trust in the Allfather. Der Bloodhound, der ist auch noch gut, die Klasse. Der kann mit seinem Special kann er Gegner durch die Wand sehen. Weil jede Figur hat Specials. Eine passive Fähigkeit und zwei aktive. Eine Superfähigkeit, die braucht ein bisschen länger zum Haben wir Aufladen. den anderen verwütscht? Nein. Jawohl! Hast du ihn? Ja. Whole unit KIA. Ich sag dir wirklich, langsam komme ich zu Schlag mit dieser Ding. Nein, da jetzt im Fall. Da jetzt easy Sachen da. Eben und ich finde es einfach wirklich nur schon genial, dass man einfach so gut sieht, wenn man lootet. Ja, super, das kannst du brauchen in dieser Waffe, das kannst du brauchen in dieser Das ist mega Waffe. geil, ja. Und man kann auch aus dem Inventar raus. Könnte ich jetzt sagen, hey da, ein Klick, ich brauche die Munition. Und dann sagt man es den Kollegen. Hey, da jetzt noch ein Level 3. Dreierhelm. Wo? Ah, dort hinten, oder was? Ja, ich habe auf der Karte gesehen. Ah genau, und eben, man kann noch lässig rumsliden. Da jetzt noch ein Ich brauche eine gute Rüstung. Dort hat es schon so ein Dings drin. Da hat es einen Sniper noch drin. Sniper-Scope. Nice little holo sight. Was ist Hemlock? Ah, das ist die scheiß 3 Burst. Nein, komm, nein, Ja. Hat es irgendwo einen gescheite noch eine Waffe, eine zweite? Das ist irgendein Assault. Nicht ein Hemlock. Ich weiss auch nicht, was Oh, du sind wir geil endlich? findest. Oh, wir sind nicht in der Zone drin. Das ist nichts da. Ja, am liebsten habe ich irgendwie einen gescheiten Assault oder so. Ja. I need an extended heavy mag. Ja, das braucht jeder. Lieber Freund. Ich nicht. Oh shit, wir gehen, wir gehen, wir gehen. Ich weiss, ich kann nicht. Ich bin schon längst im Säckchen. Ah! Wo bist du? Ja, hinten! Marking our surroundings. Oh, jeez! Ui! Ah nein, der ist da am Zeug auf der. Ah, und eben gar nicht alle sind gleich schnell, oder? Geil! Last Body Shield, lässig. Oh, Gegner, Gegner, gerade bei mir, gerade bei mir. Contact. On my marker. Haben wir getroffen? Kahnen, ja. Nice! Das ist jetzt schon ein. Ja, das ist ja mein anderer. Nein, jetzt habe ich peinlicherweise auf den eigenen geschossen. Enemies light. Reloading. Ah, fuck! Let's displace here. Gerade Oh, ums Eck shit, ich müssen habe gar nicht gesehen, dass dort noch einer ist. Ich bin zurück. Geiles Siech. Wir, also, wir Nice. spielen Leader. Da bin ich, da bin ich! Taking a Da bin ich, Dude! Time is not over yet. Ob man PS Plus braucht für Apex? Gute Frage. Good looking out. Oh, da weiss ich jetzt Shit, ich nicht. habe keine Medi-Dings. Ich hätte eigentlich eine Drohne da gedroppt, aber schaffst du es? Uff, ich habe keine Medi. Warte, ich lieg dir da an. Komm du einfach mal Ja, in ich den Kreis! kann nicht schneller rennen. Ja, mal, hast du die Waffe weg da? Ja! Oh! Oh, gerade noch geschafft! Oh shit, ich hab keinen Platz. Das kann ich die Drohne noch schnell an tun. Using a med. Hey, wo ich immer verwirrt bin vom PUBG, dass dort ist Rechtsklick, glaube ich, im Inventar, zum Sachen nehmen. Und ich habe mich schnell drücke im Inventar, Rechtsklick und dann kriegst du es aus dem Inventar. Und man kann auch laufen mit dem. Du hast schon mal zwei hingelegt, gell? Ich könnte noch eins brauchen. Falls du noch mal eins hast. Gotta hop Ja, up ich here. habe da ein Ding. Select fire. Ja, aber jedenfalls PS Plus, ich bin recht sicher, weil eigentlich braucht man ja für alle Online-Games das PS Plus. Das sind ja wirklich nur immer so die Ausnahmen, oder? Ja, da hat es ein Schild. Das brauchst du auch nicht. Nein, ich kann drei. Warte, ich habe da noch eine Drohne. Schau. Drone if you need it. Merci. Haben wir Zeit? Ja. Du, ich glaube, wir haben keine schlechte Truppe da. Das macht einfach einen guten Mitspieler. Ja, ich habe schon drei Kills. Wirklich? Ja. Ich auch nicht. Ich sehe einfach, unter Druck spielen wir einfach besser. Ja, welcher Druck? Im Hostile right Streaming. here. Ja, das stimmt. Ja. Cancel that. Ja, es gibt auch so die Uhrseile, wo man kann sich drauf angeln. Da hat sehen eben wir alles wahrscheinlich. die eine Figur, der Pathfinder, der Roboter, der kann die auch selber verschiessen. Können wir dann nachher auch mal ausprobieren. Da jetzt noch ein Triple Take. Nice. Oh, Scheiße. Ja, ich brauche einfach Health Packages. Also weißt du, jetzt bin ich aufgeheilt, aber. Oh. Da jetzt zwei. Da sind Gegner gewesen. Das ist mein Job. Das ist mein Special, das ich da gemacht Ah, warte, komm, ich nehme da die Idee. Making contact with enemy. habe. Oh, wo? Cancel that. Oh shit, ich bräuchte Energiewaffe, Energiemun. Ich habe Contact with the Hostile gesagt. Ja, gell, aber nicht gesagt wo. Also ich habe nichts gesehen. Hey, ja, ah, da jetzt. Okay. Ich habe irgendein ein Maschinengewehr 10 seconds. mit Ring's just ahead. sechsfach Scope oder so. Ist geil, oder? Brauchst Was hast du? Das Maschinengewehr? Ja, mit sechsfach Scope. Ah, yes. Nein, nicht ganz. Super, Ring oder? movement in progress. It's on. Ja gut, gehen wir Ring's einfach nicht rein. moving. Also, haben wir Also sind sie da oben, oder was? Weiß es nicht. Also ich sehe niemand. Hm, tschüss. Oh, jetzt Oh. kapselt. Ah, das ist wieder. Attention. Delivering care package. Ich könnte eigentlich mal unsere Specials brauchen. Das Special, also wir haben zwei Moves und das Ultimate sozusagen, das lädt einfach auf. Es braucht gewisse Zeit, bis es ready ist. Und ich habe so einen Artillerieschlag. Er hat da jemanden gefunden, offenbar. Ja. Enemy over there. Okay, So, genau. okay. I downed a hostile. Ja, da haben wir. Da haben wir Er hat schon zwei wieder runter. Reloading. Frag out. Ist da unten hinten unten, oder wo? Vor uns. Da auf links haben wir schon schön. Vor uns. Danger close. Vor. Und jetzt noch einen. Shield up here. Wo? Dort unten. Contact. Ah, das sind zwei Teams. Open supply. Contact. On my Zwei mark. verschiedene Teams. Down, hinter uns nochmal einer. Get that. Hey, es läuft, ey! Ja, es läuft. Ja. Whole unit KIA. Ich glaube, das ist gut, oder? Embrace that kill. Okay, ich brauche unbedingt Energy Moon. Good work. New Da hat ganz viele, The complete squad is defeated. Oh, nice. Two Defeated enemy the squads Ganz live. viele We blaue target Rüstung, victory falls at du brauchst. Slaughter. Reloading. I need energy ammo. Gell? Man sieht auch an der Kistenfarbe an, ob es irgendwas Krasses drin hat. Knockdown Shield hat so einen gelben Anfall. Ein gelben? Ja. Da Der ist hure geil. Hast du ihn Ja, genommen? ich habe den schon. Wo? Da, in dieser Kiste da. Death box here. In dieser Box? Ja. Der ist ganz Also geil. Knockdown Shield ist, wenn man down ist, dann kann man noch so ein Schild machen, damit sie einem nicht können weiter runterballern. Hast du gewusst, dass du mit dem gelben Knockdown-Shield brauchst, glaube ich, die Health-Item schneller oder so? Ah, wirklich? Das habe ich gewusst. Ja, das Game, ich liebe es, hat so viele kleine Detailverbesserungen, wie dass man immer sieht, wie viel Platz noch hat im Rucksack und so. Und Standard stock here. Barrel Ah, stabilizer grossartig. here. Level 3. Das Einzige, was ich noch nicht habe, ist das Upgrade für Peacekeeper. Oh, nice. Ja, so gut ausgerüstet. Bin schon, Allfather, give me Bin sight. ich bin schon lange lange nicht nicht gewesen, gewesen, ja. Also wir haben jetzt eh nicht so eine schlechte Truppe, weil wir haben den Bloodhound, der kann scannen. Oh, wer hat geschossen? Okay, komm, jetzt Up in the chimney. Taking a moment. Also ich habe mich weggeschlagen, ja. Dropping the pain. Der andere ist down. Das Glück. Ich habe den Bömbli angerührt. Tango near me. Der ist down, der ist down. Tango. Reloading. Reloading. Ich glaube, links ist einer. Da ist einer! Contact. Haben wir ihn? Nein! Vor mir. Danger close. Geh links durch. Reloading. Oh shit, der ist da bei mir rein. I'm down. Fuck, ich bin unten. Wo? Hinter mir. Fuck! Hat sie ja verwünscht. Ja, wieso leben wir noch? Hä? Ja, ich, Ah, Self-Revive. ja, du kannst selber reviven mit dem Gelen. Nicht gewusst. Fuck, ja gut. Package. Nein! Es hat gerade gelangt. Verdammte Scheiße. Ja, Oh, Scheiße. shit. Aber das ist ja hure geil. Das habe ich gar nicht gewusst. Ja, Egal, hure gute Runde gewesen. das war eine gute Runde gewesen, ja. Das ist gar nicht, wir sind gar nicht so schlecht, wie wir immer meinen. Have our Apex Champions. Gut, ich habe nur einen Kill, aber... Die Champions. Ah, die. Ah, ist jetzt gerade fertig gewesen? Ja, wir sind die Letzten gewesen. Ah, wir sind der Zweite. Ja, wir sind Zweite. 6 Kills, Baby. Gut, Kill-Leader bist du gewesen. Lässig. Lässig. Eigentlich müssen wir jetzt aufhören, so gut bin ich noch nie gewesen. Okay, tschüss zusammen. Genau, ich habe jetzt ein Level-Up. Und bei der Level-Up kommt man eben die Apex-Packs. Es gibt Lootboxen. Und, Man kommt sie bei jedem Level-Up über. Und, oder eben kauft sie sich und dann kommst du eben zum Teil Waffenskins über. Das finde ich jetzt scheiße. Ja, da habe ich noch gar nichts. Ja, und man kann so wie gewisse Sachen auf sein Banner tun. Du, Ja, das packen wir drauf. Ich habe noch nicht genug Punkte. Ja, eben genau, man könnte das... Wo sieht man das jetzt schon wieder? Genau, man kann da... Schon wieder noch nicht. Eben, es gibt verschiedene Skins. Und dann hat es noch ein Banner, eben genau das da. Und ich habe dort jetzt nichts. Den habe ich vorgespielt. Sie da. Ich glaube, ich habe nichts bekommen, dem, oder? Rookie Card. Smoke Signal. Ja, eben, so kann man sich ein bisschen customizen, oder? Es gibt da noch so Badges. Wenn man Skills hat, darum habe ich keine. Ja, ist ready. Ich kann irgendeinen. Ja. So. Ja, und ich sage übrigens, wenn der Sound, falls wir irgendwie sollten die Stimme leiser oder sollen das Game lauter machen, gell? Einfach sagen. Eben das, ich finde das Nimmst wirklich auch mal normal. einen anderen, welchen Charakter? Ich kann Soll ich mal den Caustic nehmen? Place between life Das and ist einer von denen, die man death is where I feel most alive. Eben der hat Gasangriff. Eben, seine Passivfähigkeit ist, dass ihm das Gas nicht macht. Je, hoffentlich nicht. Ja. Die zweite, wo man schneller kann werfen kann, ist einfach, glaube ich, so ein Gasbömbeli und die andere schiesst einfach so grossflächig. Was ist im Special? Gas. Ah, Gasangriff. 0, 0. This is your champion. Der links hat auch noch nicht viel Ja, ich gespielt. bin nicht Ja gut. Natürlich sage ich nicht, das ist es nicht recht. Ja, schon wieder ich. Gib's es. As Job Master, I'll decide on a course Ja, of was machen action. wir? Ist mir noch ein bisschen ruhiger. Ja, komm, jetzt könnten wir mal durch den Thunderdome gehen. Das ist der links dort, oder? Da hinten. Das steht, oder? Might be a good place to land. Ja, da eben das mit dem Abspringen, ich glaube, man kann relativ früh. Ich kann noch ein Video eigentlich schauen, wie man idealerweise. Ja, du gehst eben zuerst idealerweise ein bisschen runter und zum Ja, ein aber bisschen Speed gewinnen und Ja, dann schon. nachher kommst du weiter. Ja, eben, aber. Ja, Nein, aber du kommst schon nachher nicht gleich weit. Wieso nicht? Ja, wenn du runterziehst, bist du schneller am Boden. Dann bist du, nein, aber du bist schneller auch nachher gerade. Gut, aber du. Jetzt nehmen wir doch einfach das Ding, Das oder? sagen, oder? Wenn du schon drauf landest. Jetzt kommst du auch drauf, oder? Oh, der hat es nicht geschafft. Nein, er hat es nicht geschafft, er hat nicht wollen. Oh Jesus. Ist jemand drauf? Aber dumm. Ja, gang nochmal! Abgekickt. Aber ich habe keine. Oh, ich hab ein geiles Superskin. Ja, 301. Noch nix. Cool, da jetzt easy Zeugs an. Das ist ja shit. Das hat da schon. First Blood. The cycle has begun. Runde. Jetzt noch ein Triple Take. here. Das will ich nicht. Aber sag du mir doch, dass er Wingman hat! Wingman! Wo ist ja der andere Dude von uns da? Wenn wir versuchen zu dem gehen. Ja, ist er schon. Hat's ihn schon. Nein, noch nicht, gut. Ja, gut wieder. I'm sure we're spread out Ich würde jetzt zuerst hier looten, oder? Researching for loot in this Oder area. ist direkt Ja, zu er wem? ist nicht. Was? Wärst jetzt du direkt zu wem gegangen? Ja, er ist doch im. Er ist jetzt aber, glaube ich, im Thunder da, mal nicht? Ja. Bin nicht ganz sicher. Gut, ich gehe da zuerst noch kurz rein looten etwas da. Loot! Looten ist etwas vom Geilsten. Loot! Ja, vorne haben wir hure geiles Zeug, Ja. muss ich sagen. Muss ich auch sagen. Vor allem das mit dem Gelen, das habe ich echt gar nicht gewusst. Dass ich hab mich nämlich gewundert, ich habe das auch schon mal mich selber Ja, ich habe es eben nicht reviven geschafft mit dem Galen vorne. Mich selber zu reviven, weil. Ja. Sie haben mich einfach direkt wieder gehabt. Hostile right here. Aber das wäre fast schon ein erstes Sieg gewesen für uns. können. Ja. Wäre ein guter Einstieg gewesen. Zuerst ein hure schlechter, Oh, da kann ich dann ist wieder am. This area from our enemies. will ja sagen, dass wir einen sehr guten Partner dabei gehabt haben dort. hä? Ja. Was? Was hast jetzt du? Hast du irgendeinen Schnipper oder so? Nein, ich habe LMG. I'm taking fire. Komm mal drauf. Oh, wer take Ah, komm, fire? Oh. Du! Ah, ficken! Targets Ah. Schwach, das war hingegen schwach gewesen. Ja, der ist in. Jawohl, mach mich stolz, mach mich stolz! Kapseln runter! Ich kann nichts, die Kiddies! Gut gemacht, gut! Ah, dort dran! Ja. Watch out. Lässig! Umsliden bringt auch hure viel. Ja. Haben wir dich? Deliver to Beacon, ja. Geht der oder einfach nicht? Mal. Oh, da hat es gut laut dort, wo er ist. Das ist wieder da der Thunderdome. Sieht noch recht ungelootet aus. Überall leuchtet es blau und violett. Lässig! Ja, dann. Gut, aber wenn ich dann- oben komme, dann versuche ich gerade irgendwo in die Höhe zu springen, oder? Dort, wo die Wichser das letzte Mal waren, wo wir gespielt haben. Ja, das ist ein bisschen fail. Nein, ich glaube, so weit komme ich zwar nicht. Letztes Mal, als ich gespielt habe, wirklich, ich bin rausgekommen und ich habe schon gesehen, dass der andere mich sieht. Ich konnte genau nichts können machen. Das war lässig, wirklich. Die finde ich schwer noch geil. Hey, die R301, das ist eine Waffe für mich, muss ich jetzt so sagen. Die finde ich affengeil. Oh, jetzt Spitfire oder Longbow? I'm taking fire. Oh, tschüss, wo? Der andere ist tot. Never mind. Was? Never mind. Ja, Reviven. Ja, ich bin nicht so gut gerüstet, aber. We have lost one. Pity. Kommst du? Ich weiss nicht, was der dort hinten macht, aber. Ah, shit. Warte. Ach, okay, komm noch nicht. Mach's noch. Ich hab den falsch abgeleitet. Rechts vor uns! Oh, gerade vor uns auch. Ja, gut, zum Glück. Ah, beschissen! Nein! Ah, lässig. So, jetzt muss ich dein Gesicht auch noch anschauen, wenn du dich aufregst. Sonst kann ich dich einfach muten, wenn wir online gamen. Nein, der verdammte Hure Scheissdreck, ehrlich. Dabei hat er, was hat der für eine Knarre gehabt? Oh, ich habe dem 1000 Headies. Zum Glück ist er immer gesehen, wenn er mein Bildschirm. Ja, ich immer, wie schlecht ich bin. Ich tue bei dir einschalten natürlich, wenn ich da bin. Dann sieht man, wie schlecht du bist. Ja, aber du bist nicht da gewesen. Ja, und vorne habe ich... Hey, jetzt musst du schön mal aufpassen. Ich habe jetzt da gerade schön schnell 2 Kills und ja, so. Ist lässig. Lässig, Simon. So läuft's ja. Machst du auch noch Freddy oder einfach nicht? Ich bin ja schon drin, wir sind schon am Start. Ah, okay. Ja, es ist immer noch... Das ist noch ein bisschen buggy. Das ist immer so ein bisschen buggy. Aber... Ja, aber soll ich nochmal den Caustic nehmen? Weil dem Scheiße ist, der ist langsamer. Das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Oh. Nein, das stimmt nicht. Es sind alle gleich schnell. Es sind alle gleich schnell. Nein, weißt du, das irgendein YouTube-Video? Nein, das haben die Developers gesagt. Er bewegt seine Arme langsamer beim Säckeln. Darum hast du das Gefühl, er ist langsamer. Er ist nicht langsamer. Kein Scheiß. Soll ich mal... Ja gut, du streamst. Er ist nicht langsamer. Es sind alle gleich schnell. Wenn wir nachher nebenan mal säckeln. Ja, machen wir. Nein, das stimmt. Glaubt dir nichts. Du lügst, wenn es Maul aufmachst. Also, wenn immer ein Scheiß ist, ist ein bisschen langsam. Das glauben die Leute jetzt im Stream, weißt du? Ja, logisch. Ich erzähle einfach nur mit Wahrheit. Ja, schon wieder der Jumpmaster. Ach, ich bin das einfach nicht gern. Mit dem Druck nicht umgehen. Komm, jetzt gehen wir noch hin. Wo? Hi, Leute. Nein, nein. Na gut, ich kann... Ja. Okay. Nein, komm, wir gehen nochmal. Ich springe etwa beim Roten ab, bei der Fahne. Die Fahnen sind ja auch witzig, aber die passen sich ja immer an, wer gerade der Kill... Wie heisst der da? Nein, der Legend ist, oder? Ja, da links vor 6 Berlin. Oh, jeez, da unter uns. Ja, das ist das Problem, wenn es weit runterziehen und shit, dann können wir weg. Dann kommen wir direkt in die Party rein. Das ist geil. Lässig! Keine Waffe, lässig. Ah, First Blood. Oh, hinter mir ist einer. Ja. Spotted one. Schon down, hä? Ja. Okay. Das ist nicht wahr. Das ist nicht wahr. Ich kann eine fucking Pump-Action. Ich kann eine fucking Pump-Action. Und trifft keinen Schuss. Aus nächster Distanz. So dumm zum Schiessen. So wie ich. So sieht es aus eigentlich normalerweise bei uns. Vorhin haben wir eine sehr gute Runde von uns erlebt. Das ist eigentlich das. So spielen wir das Spiel eigentlich. Wir verdammten Schiessen. Komm, wirklich. Ich habe noch 16 extra XP bekommen für Playing with Friends. Komm jetzt. Ready up, my boy. Ja, aber der eine sagt auch, dass der Caustic auch die eigenen Team-Mitspieler ausbremst mit dem Gas. Das habe ich mich vorhin verlegt gefragt bei der Artillerie. Die trifft alle. Ja, trifft alle, ja. Caustic, glaube ich eben auch. Ja, ich habe das hier überlegt, als ich den gespielt habe, den musst... Also, auf einem grossen Feld musst du es eh nicht machen, dann können sie einfach wegrennen. Das bringt eben den Einsatz wirklich noch, wenn du willst, irgendwie... Weißt du, Das gibt eben. Vor dir, das habe ich zum Beispiel mal gemacht, dass mich angegriffen haben und ich so vor mir hingeballert, weil dann kommt niemand zu dir, oder? Ja. Wobei, er macht irgendwie weniger Damage als der Ring. Irgendwie ein Damage pro Sekunde oder so ein Scheiß. Ich habe auch den Eindruck gehabt, dass es nicht so viel bringt. Eben, es ist mehr so, du drängst einfach die Leute weg. Ah, ja. Aber wirklich. Ja. Kein Schaden an den Teammates, meint er. Gerade mir, so, ich nehme mal eine neue. Aber dann ist es ja eigentlich komisch, dass da steht, bei seiner Passivfähigkeit, dass er keinen Schaden nimmt am Gas. Das ist eigentlich gut von anderen dann halt, oder? Ja, von anderen, ja. Ah ja, okay. Okay. Hast du mein geiles Skin gesehen für die Wraith? Aber ich habe Wir haben da, glaube ich, irgendeinen, der hässig ist, dass das Päckchen nicht gekommen ist und er findet, wir spielen grauenhaft. Also ich glaube, wir meinen vor allem dich. Du, es ist dein Bildschirm, der da gestreamt hat. Wieso bin ich schon wieder... So, ich spiele jetzt einen neuen Charakter. Es kann sein, dass es grauenhaft ist, aber ich muss mal schauen, was der kann. Wir könnten versuchen, durch dort drauf. Oder dort? Ja. Also, wir lassen. Ja, wir können schon. Sind die ersten schon los? Die kommen dort aber nicht drauf. Ja, die Gälen, die wollen. Komm, wir versuchen mal und sonst gehen wir hinten wieder. Wir täuschen da und finden, meinen, wir gehen auf das Schiff dort, da kommt schon mal einer alleine vor uns. Ja, leck ja, mir am Arsch. Nein, vergiss die Hose. Wir gehen lieber ins Golf. Vergiss den Häus. Kann man ja nicht mal dort hinten? Komm, aber wir gehen nicht wieder da, das ist langweilig. Oder? Ja, einfach möglichst nehmen wir an, dass es nichts hat. Dann okay, ja. Ja, danke. Ich meine, leben noch nicht. Nimm das auf da. Wieso nimmt er den Scheiß? Kein verfickt. Stimmt, da bin ich schon mal gelandet, das ist ganz mies. Ja, geil, lässig, cool. Lässig! Ich habe bis jetzt zwei Extensions. Ich kann noch gar nicht. Lässig, lässig, Wurfstern, jetzt ist alles gut. Ich habe keine Waffe. Ich habe keine Waffe. Das ist ridiculous. Du würdest auch nicht treffen, wenn du eine hättest. Das spielt aber keine Rolle. Leck, ist das die beschissenste Landung, die ich in jedem Game hatte. Schon, ich glaube, kein Skill hast. Das ist nicht wahr, oder? Da, schau, kannst du Wingman haben. Oh. Das ist geil. Das ist geil. Der hat noch gut abgekommen. Ganz miese Landung. Sollen wir mal den Tower droppen? Der Tower. Hin. So, jetzt können wir dir zuschauen. Ist gut. Gut, Simon. Machst es gut. Denk noch ins Beste. Hm, abhauen. Jetzt sind sie. Links. Ah, der Enttäuschung gewesen. Nicht hier. Komm, Face weg. Sick. Kurz weg, der kann nichts, der kann nichts. Ich kann nicht mehr Rechts, face. rechts. Ich kann nicht mehr face, ich kann nicht mehr face. Himmelarsch und Dummy-Schnack! Hey, mein Nachbar hat wahrscheinlich das Gefühl, ich sage wirklich die grösste Kolierung. Bin ich auch, aber... Ich wollte sagen. Nein du, also, leck sie mir schiessen. Beim Bunker sollen wir droppen. Go to the Bunker, Mann. 20 Minuten. Was heute machen haben wir gesagt, heute machen wir 5 Stunden, oder? Ja, heute machen wir vielleicht 2 Stunden. Je nachdem, wie viel. Einfach bis wir Erste werden, oder? Bis wir Erste werden. Leck, der... Das wir haben gar keine 37 Stunden Zeit. Nein, aber ich finde es urgeil. Das ist mega geil. Es macht auch Spass. Es macht wirklich auch für die, also wie wir beweisen, es macht auch für Leute Spass, die es nicht so können. Genau. Nein, aber ich irgendwie eben... Ich habe ja wirklich mega lange das PUBG gespielt und ich habe eigentlich alle ausprobiert. Ich habe sogar, hast du das mal ausprobiert, das eine, wo nur irgendwo so einen Monat gegeben hat, wo so ein bisschen übertrieben crazy war, hast du auch irgendwie... Ah, ja. Wie hat das geheißen? There's a win out there waiting for us. Egal, aber ich muss schon sagen, komm, wir nehmen mal den Pathfinder. Ja, Pathfinder, Aber ich finde doch die Einbindung von diesen Figuren, das ist mega geil. Dass sie trotzdem die gleichen Waffen haben alle, oder? Nicht wie bei Overwatch. Das musst du gleich holen. Ja. Was ich finde es lustig, dass du Tami schnell gesagt hast. Nein, aber die Figuren das hat auch mega viel Potenzial, um das noch zu ergänzen, oder? Ja, da kannst du jetzt einfach neue Charaktere rein tun mit neuen Abilities und so und dann nachher, ja, das ist... Also, haben wir jetzt den Valentinstag laut gefunden? Nie nicht, oder? Also, wenn wir jetzt... Wo ist der Bunker? Da. Alright. Bunker Trouble! Come on! Ja, nein, ich wäre jetzt noch ein bisschen früher raus, weil sonst schaffen wir es wirklich nicht. Darum mache ich nie Jumpmaster. Der ist schon runter dort. Sie gehen doch rechts, aber wir gehen nach vorne. Du kannst gerade führen, oder? Oh shit, oh! Jetzt musst du einfach hoffen, dass da etwas drin ist. Ja. Möbel sie runter, die Siechen. Oh! Ah, der ist weiss gewesen. Der ist weiss. Er kann den huere schnell eben auch. Der sein Ding lädt verdammt schnell auf. Ehrlich? Ja. Der im Giraffe, du. Scheiße. Ja, aber, ey, aber das finde ich ja bei dem Game ist schon noch extrem mit. Ich meine, 3 habe ich schon gesehen. Aber es sind ja nochmal ein Team drin. Ja. Ich finde da noch ist es noch häufig so, dass du nicht alle siehst. Yeah, I'm inside the next ring. Das ist geil, ich habe lässig geil, ich habe einen Mosambik. Ja, vor allem jetzt bei dir wieder zuschauen, der ruckelt es wieder irgendwie. Das ist schon wieder scheiße. Ja, das haben sie noch nicht ganz gefixt irgendwie. Dass bei Leuten, die zuschaust, du zu häufig solche ruckeln. Das ist aber eben mehr so. Ja, das ist... Ja, eben, das ist einfach das Zuschauen, ja. Ich schaue zum anderen... Ah, der ist schon tot. Wir sind beide tot, he? Schon weiter mal alles geholt hier, Kollege? Ja. Soll du nicht deine Ego-Party machen? Ja, es hat 100'000 Leute drin und ich habe keine Waffe. Willst du endlich mal die Leute holen? Jetzt bin ich No man left behind, schon mal gehört? Nein, warte jetzt einfach. Jetzt komme ich da mit der Flatline und mach Stunk. Oh. Der Tesla kommt das Krise über, weil wir so schlecht sind. Boom! Down! Noch ein Schuss, ist noch ein Schuss drin. Ich könnte mal zu einem Finish ansetzen. Lässig! Und der letzte ist auch noch. Der kommt, der kommt, der kommt! Au! Jetzt ist Haufen dann eine. Da denken. Oh, jetzt musst du los führen. Nein! Nein! Das war aber gut gewesen. Du hättest hin müssen und einen Fuß in die Fresse hauen. Das wäre gut gewesen. Ich hätte müssen einen Fuß in die Fresse hauen. Verdammt. Das ist eben auch so lässig. 2 Kills. Gibt's das 2 Kills oder nicht? Nein, es gibt nicht mal 2 Kills! Das ist eigentlich schon das Fieseste, wenn die alle downst und du kommst halt keine Kills. Ja, und ich hätte ihn ja fast gesehen. Ah, scheisse. Der hat jetzt nicht mehr viel gefehlt. Ich glaube wirklich, wenn du jetzt so vorgeslidet wärst, hättest du ihm noch etwa einen Fuß gegeben. Ja, aber ich... Ich denke, wir nehmen zu wenig dran. Komm. Ich bin ein schlechter Spieler. Ich bin 36, ich bin doch nicht mehr wie die Kids, weißt du? Alter, ich bin noch ein Jahr älter, mir ist noch schlimmer. Der geht exponentiell. Ich finde aber, ich hätte noch sollen phasen, ich hätte sollen reinphasen. Phasen, Granaten, alles, ja. Der Kasper hat recht. Das ist so. Hättest du ein Granatchen vermutlich hättest du eins gehabt. Da, eben. Kann man Granaten eigentlich, du musst sie immer equippen, oder wie geht das? Nein, du kannst sie... Ah, nein, du hast recht. Du hast, glaube ich, recht. Und zuerst nimmt er sie in die Hand. Ja. Das, was ich übrigens noch geil finde eigentlich. Ja. Aber... Nein, aber es ist wirklich die Mischung von den ganzen Items und so ist aber schon geil. You made the right choice this time. Aber ich kann auch... Ich spiele halt ständig mit anderen. Und dann habe ich schon ein bisschen Mühe, dran zu denken, ah, jetzt habe ich den Special und dann ist es so, ja scheisse, ich nehme dann nachher den Rauchangriff und ah scheisse, ich bin gar nicht in Bangalore, ich bin jetzt der Pathfinder und dann... Ja, ich habe schon diverse Mal Health-Ding nehmen, ich spiele sehr oft Lifeline. Nachher ist irgendwie eine Rauchgranate führen. Oder schiessest irgendwie Artillerie, wenn du irgendwie, weiss nicht was. Ja, beim einen habe ich auch, schon die ganze Zeit darauf spekuliert, hey, kein Problem, ich mache nachher den und den Angriff. Und dann scheisse, ich habe nur das Pod, das oben runterkommt und irgendwie das scheiß Loot-Pod. Komm, jetzt lassen wir den mal. Der Gris Death. Meinst du, das ist ein Entwickler? Vielleicht ist er ein Entwickler von diesem Game. Ja. Verdammter Crack. Ja, mir ist egal. Wir können wieder mal dort hin. Dort haben wir noch mal geile Loot gefunden. Komm, er macht. Ist mir gleich. Ja, mir ist egal. Soll er. Was? Er hat Schnurren. Irgendetwas sagt er. Aha, ich habe Stimme gemutet. Die Leute da nicht reinschreien. Ja. Also, zwei Teams sind Minimum. Ja. Geht links was. Ja. Ah, das ist nicht zu übertragen. Ja gut, die gehen eh. Zwei kommen schon. Komm, ich koppel ab. Ich komme da rein. Die erste. Ja, jetzt bist du auch da. Nicht wahr, oder? Receiving damage. Oh! Nein! Der Wichser! Ich habe noch einen Schlag gebraucht! Das ist so eine Ratte! Vor allem, er ist so ein Chicken. Nein, wer flüchtet von einem Fußfight? Das sind die Schlimmsten. Das gibt's einfach nicht. Das ist einfach unwürdig. Das ist unwürdig. Räch mich, Simon, räch mich. Der dicke Hund, du. Mit seiner Käpseli, du. New kill leader. Watch for them. Das ist Strafe, um mich nicht. Das war ein Scheiß wieder einmal. Ich habe überhaupt nichts aufgelesen. Wir sind mitten in dieser huren Party rein und der hure Drecksruss, den wir zusammenspielen, hilft nicht. Nein, sorry, das ist rassistisch. Der liebe Staatsangehörige. Ah, der tut dich wieder. Ah, ja, halt mich. Das sagen. Schau mal, dem ist ein lässiger Skin. Einfach so bei Gelegenheit, he? 34 Sekunden oder so. Nein. Ja. Sehr geil. Nein, das ist schon wieder der dicke Ding da, der, wie heisst der? Der kann nichts, der hat vorher nichts können im Fall. Der kann nichts. Siehst du, der rennt schon wieder weg. Ich schaue. Gemacht. Nein, aber ich habe wirklich nichts. Der hat vorher nur Glück gehabt, dass er noch so eine Käpsel vor mir gefunden hat. Und der hat sich vor dem Boxkampf gedrückt. Das ist echt das schlimmste Verbrechen. Leben hast du keine. Ich weiß. Aber ich kann auch nichts zum Heilen. Oh, mir läuft. Ah, meine Zeit ist abgelaufen! Komm, kannst du dich umbringen. Löscht mir gerade ab so. Weil ihr so rumgetrödelt habt. Hey! Nein, es ist einfach. Nein, es ist schlimm. Darum spiele ich, nie mit dir. Es ist nur mehr so, als wäre ich offline. Das ist natürlich nice zum Streamen, aber ich kann nicht. Ich meine, ich kann jetzt einfach auch nichts machen, oder? Oh, doch. Opfer dich. Ja, bisschen. Ja, check den Hall. Ah, das ist gar kein anderer. Hast du da abgeschossen worden? Ah, irgendwo draussen ist irgendjemand. Langsamste Leute sind ihr, du. Wieso habe ich jetzt ein Hemd? Heavy ammo here. Danke. Du, wenn du jetzt rein mal die Gelegenheit hast. Du könntest ja den Helm hättest du natürlich, den kann ich noch nicht. Ich müsste irgendwo mal irgendwie ein bisschen helfen. Das Dropschiff sogar noch. Respawn, aber. Aber das ist der einzige Scheiß. Das ist der einzige Scheiß, wenn man die Scheiß der Respawn-Zeit verpasst. Er trifft schon noch ein bisschen. So im Vergleich zu dir. Getroffen. Er jagt ihn, du. Jetzt musst du aber käpseln. Ja, der kommt schon nicht raus. Hä? Hat er einen? Nein, der ist irgendwie weggeportet. Mama. Ich glaube, er hat einen verblüfft. Nein, aber der wäre in Kiste rum. Ist irgendwo weggesäckelt. Weggechickened. Du fucking Can't. Nein, ich will doch, dass er so machen. So kommst du lieber, mach ich schneller. Ja, nein, es bringt ja nichts. Komm, ich nehme da. Wo ist jetzt die Heimlok an? Scheißegal. Und dem anderen zu. Der kommt wenigstens raus. Der weiß wenigstens, was durchgeht. Wo ist er? Wo ist er? Muss doch mich noch schnell heilen. Wo ist der Mann? Schon lange ab, schon lange ab! Ja, dort hinten. Du hoffst einfach, du spekulierst einfach darauf, dass der jetzt noch den Sieg holt und du so ein billiges Ding kannst abstauben. Ich spüre das. Du bekommst den Sieg, ja? Sieg, wo man nicht lebt, der zählt nicht. Das sind die erbärmlichsten. So, los. Es kann nur noch um Stunden handeln. Ich weiss nicht, wo der Hurenvogel ist. Was ist denn auf der Karte? Das ist ein bisschen, ich muss mich ja nochmal entschuldigen, dass ich da auf on Stream vor einer Nationalität beleidigt habe. Sonst macht er das nur off the record. Das ist sonst nur off the record. Ja, da ist gut, nein, ist klar. Tu dich dort ein bisschen hochklettern. Ja. Hey, das ist ein Plausch, dir zuzuschauen, Simon. Oh, wo? Wo? Ja, links. Sagst du dir auf die Radio, 282 Meter. Dort sind alle. Da kommst du nicht rauf. Ja, mal. Nein, da Denkt so ein dicker Sieg durch und dort sicher nicht rauf. Wieso kommt überall durch? So. Was? Gut, das kann ich rumdancen. Was? Wie darf? Er hat mich ausgelacht. Drecks. Wichs. Drecks. Enemy Team close, sagt er. Oh, jetzt musst du zeigen, was du kannst. Jetzt musst du zeigen, was du gelernt hast. Rechts. Alles kommt nicht gut für den Simon. Nein! Nein! Ich kann nicht mehr! Ich kann nicht mehr! Ja, ich könnte auch mal hässlich werden, wenn ich so schlecht wäre. Du kannst mal einem zuchecken. Meine Lieblings... So. Der kommt da. Ja. Gut gewesen. Für das habe ich jetzt da zugeschaut. He picked himself up, what a fucking bitch. Hat er gesagt. Ja. Ja. Gut, ist normal. Lässige Online-Bekanntschaften, das gehört dazu. Ja. Wir sind zum Glück keine Frau. Ich glaube, das ist noch ein bisschen schlimmer. Das, Wieso bin ich jetzt da im... ich bin eben komisch... Haben wir noch Zeit für eins? Ja, sicher. Ja. Du, wir haben kein Limit gesetzt. Wir haben gesagt, das einzige Limit ist Sieg. Wieso? Das kommt eigentlich im MAG, kommt das sonst wieder zur Sprache, weißt du? Einfach dort, ja, einfach wieder nicht der letzte Ding hat einfach gefehlt, oder? Der letzte Zwick an der Geisel. Hey, ich kann schnell raus müssen, sorry, es hat bei mir irgendwie Windowed Mode irgendwie. Ganz mies, ganz mies. Stuck in the Windowed Mode. Weißt du? Kommen wir aber gerade wieder rein. So, sonst noch Frage. Haben wir überhaupt noch Zuschauer, die haben angefunden, komm. Bei dir hat es natürlich schon einen starken Drop-Off gegeben. Ich habe einfach gefunden, er hat gerade die Hey, das ist jetzt aber nicht wahr, oder? Was? Kommst du schon rein? Es ist irgendwie im Window-Mode. Ist doch scheißegal, mach Alt Enter. Alt Enter. Ah ja. Alt. Das geht immer. Ja, also ja. Eigentlich schon, ja. Du bist da aber noch nicht bei mir. Ja, ah, da ist er da! Nein, jetzt haben wir geschwind den Sieg, oder? Immerhin Kill-Leader. Das ist doch auch schon lässig. Ja. Ich meine, ich bin auch gespannt, was sie da mal für eine neue Map bringen. Das ist die Frage, wenn es eine gibt. Es gibt so einen Season Battle Pass also, Ding da. Ja, haben sie angekündigt, ja. Gut, klar, es kann auch sein, dass sie es wie Fortnite machen, dass es nur immer eine Map gibt, die es einfach vielleicht verändert. Ja. Aber hast jetzt du den huren Valentinstag laut? Nein, den musst du kaufen. Was? Den musst du kaufen. Ah. Soll ich mal... Den Gibraltar. I'm here to watch your back, brother. Lässiger, pinken, rosa Totenköpfchen. Good luck, have fun, don't die. I know what you're looking for. I'm in. Sorry. Ja, schon gut. Schon gut. Get ready. I'm coming for you. 259 Kills. Sleazy skeezy. Das sind schon 2, 3. Ja, das gebe ich wieder ab. This might be a good place to land. Der schafft es. Dann gang doch du. Ja, dann musst du jetzt aber langsam beide Hand nehmen, Kollege. Hat er das wollen? Ja. Here we go. It's a long drop. Fun. It's a long drop. Fun. Das kann man mit Windows aktivieren. Was hast du gegen das? Das gehört dazu. Das ist Kult. Wir haben kein Geld zum Windows kaufen. Ist das immer noch auf dem Stream? Ja, logisch. Du, jetzt geh wieder mal all dort. Ah, ist lässig. Wir kommen ja nicht einmal hin. Komm, ich bin weg. Bist weg? Mach einen Ego-Show. Also komm, dann gehe ich dort hin. Ah, ist gut. Fang gut an. Gerne Wurst, ja. Ah, die lässige Eva. Ist dort. Ich auch. Eva! Ich würde einfach gerne mal so einen Panzer nehmen. Ist das der Laserbrain da unten? Niemand weiß es, niemand weiß es, wer das ist. Wo ist der andere? Wo ist unser Freund? Keine Ahnung. Der Thule? Ich kann mal in der vorigen Looter da. Looter, Looter, Looter. Ist geil. Ah, Eva mit 8 Schüssen. Mega. Ja, davor hat es immer so ein paar Kisten da. Nicht so schlecht. Da hat's einen Barrel. Level 3. Level 3! Genau, das haben wir ja auch noch gar nicht gesagt. Das ist ja auch wieder so etwas Geniales, dass die immer reden. Hm. Nicht, dass man da jetzt immer so Plappermüller will, aber sie kommentieren halt, ob die Zone gerade in der Nähe ist und so. Und so, es hat extrem viele so kleine Detailsachen, die einfach so extrem erleichtern das ganze Gameplay. Lacht aus, weil wir das Windows nicht aktivieren können. Hat der Joe, oder? Hast du wieder Geld? Ja, wow. Wir haben kein Budget für das. Essig, was habe ich da bekommen? Longbow. Wer braucht schon Scope? No Scope. Da ist wieder nur Scheiß da bei mir. Das ist wieder nur Kacke. Level 3. Level 3. Ja, komm. Ja, hat jetzt auch noch nicht so eingeschenkt bei mir. Der andere läuft mir nach, das ist gut, dann kann ich ihn wieder noch looten. Hey, das kann doch nicht sein, dass der wirklich langsamer läuft. Dann sollen seine Armanimationen schneller machen. Ich habe das Gefühl, ich bleibe stehen. Zwei. I need body armor. Ah, lässig. Den nehmen wir. Flatline. Ja, yeah, die ist gut. Da ist ein geiles Skin für die. Da jetzt noch ein Longbow-Dingsbums. Skull Piercer. Behaltet mal den Longbow. Longbow! I need a body shield. Du hast ja noch nicht einmal ein Ding, ne? Du lässige Ich habe König. kein Body Shield, ne? Da oben hat es einen. Hast du gesehen? Nein. Body shield here. Der hat ihn gerade Level markiert. 1. Der nette Kollege. Dips. Schon mal mein lässiges Skin gesehen. Man kann ja auch mit N kannst du die Waffen anschauen, hast du das schon gesehen? Mhm. Extrem wichtiges Feature. Ja, so Counter-Strike Shit, oder? Nee, das ist ein Scheiß, die hure Drecks Eva. Die Eva, das will ich hören. Hey! Hey, nein, kein Mosambik! Es hat wieder nur Scheisswaffen. Also da jetzt ein Dings da, ich nehme jetzt mal den Peacekeeper da. Ich bin jetzt Also schau jetzt, du kannst so stehen, der Longbow. Longbow here. Ich gebe mich jetzt da mal mit dem Peacekeeper und Ist Longbow ein Schnipper? Ja. Da hat's was Energy ammo here. Ja, die will ich eigentlich gar nicht. Da hat's ein Extended Heavy heavy Dings mag und here. nochmal ein Peacekeeper. Shotgun ammo here. Das ist doch etwa der gut, oder? Jetzt habe ich das, also diverse Sachen angeboten. Barrel stabilizer here. Also alles hat es eigentlich drauf. Alles. Kill leader. Ja, Was dein Herz begehrt, oder? was? Never mind. So ein Scopes wären noch so etwas Body flott. shield here. Ja, der sieht ja, dass du ein Schild hast. Ich finde, sie könnten noch das Symbol mal für die Helme eigentlich auch noch machen. Würdest du gerade auch noch sehen, ob dein Kollege einen Helm hat oder nicht. Wenn wir noch ein bisschen weiter. Soll ich da runter? Ah, du bist. Nein, das ist der andere. Aber es ist wirklich, da merkst du einfach, dass das jetzt irgendwie eben die dritte Generation oder dritte Welle von diesen Battle Royale ist oder wie viel die auch und einfach nochmal reihenweise Verbesserung. Das ist aber schon geil. Triple Take und auch nicht, das ist ein Scheiß. Nein, ich habe jetzt da meine Peacekeeper und meine R99. Von beiden bin ich Also, gross. sind wir da schon drin? Lucky us, we are already inside Zwei the ring. Rüstung. Da hat's noch ein Dings da. Extended heavy mag here. Level 2. Standard stock here. Level 2. Level 2! Level 2! Der redet einfach so geil. Ja, wann ist das? Schnipper. Hast du den Schnipper genommen? Nein. Optics here. Schon vergessen. Level Sniper. 2. Nein, nicht. Oh, lässig. Den hast du schon da. Shotgun bolt here. Level 2. Für deine Shotgun. Welcher? Der Bolt. Wo ist der Bolt? Care package being delivered. Level 2. Care package. I love these things. Wo kommt das? Für Schiessen. Die Bohren. Hostile over there. Target over there. Nochmal. Kommen wir die Hütte nieder. Mach ein Portal auf. Setting a portal. Ja, bringt ja nichts. Ja. Was hat's da? Ultimate Recharger. Jawohl! Es gibt eben auch noch so Items, damit man das Special schneller aufladen kann. Das ist auch cool. Portal's ready. Jetzt haben wir sogar grosse Augen verloren. Ja, gut. Die, die es käpseln, dort sind sie. Kill leader eliminated. Und ich sehe, dass ich ein Tunnel gemacht habe und ich brauche es nicht. Ich bin ja gar nicht dort! Oh, shit! Ich habe eine Falle eingelegt. Was hat er? Ich habe eine Falle eingelegt. Auf eine Falle. New kill leader. Watch for Also, them. So ein Scheiß. Da hat es einen Sniper-Shit und so, Hemlock. Was ist noch so ein scheiß Ding, Mann? Hat überall seine dummen Huren Giftdinger hingeschmissen. Hostile right here. Wo? Arc star Oh. out. Was? Der Gang rauf? Throwing arc star. Frag out. Da bei uns ballert der um, aber ich sehe niemanden. Ich bin nicht sicher, ob sich der andere oben versteckt. ist nichts. Nein, da ist niemand. Er rührt einfach auf von nichts. Attention. Könnt, Gegner, sie kommen da. Kill leader. Enemy over there. New Sie kill laufen gerade leader. in die Zone rein. Firing. Ich kann reinkommen. Round 2. Beginning ring Ja, du läufst gerade auf sie zu. Eyes on the map. Next ring's Dort not rechts, close. links von dir sind sie. Enemy over there. Ja, ich habe nicht zum. Kein Scope. Ja, kommst du wieder zurück, oder? Lässig. Lässig! Du machst auch verdammt Kabis. Ah. So! Und vorne tut oder die Party macht. Herr Balisal. Ich kann mich jetzt da schon. Jetzt da. Du, ich bin schön da hinten. Du. Heads up! Check out this way. I'm down. Komm, ich bin schön in Deckung. Vorbildlich, wenn ich das gemacht habe. Wie lange hast du noch Zeit? Ah. 45. Thank you. Gotta heal. Taking a knee. Half the squads remain. Nimmst du dein Ding an, oder nicht? Ja. Okay. Ah! Hab voll reingelaufen, ey. Seit der, der tot ist! Die Uhrenflasche, hä? Das ist nicht... Er hingegen! Der andere hat auf mich geschossen und er hätte ihn doch jetzt können eigentlich schon umlassen. Ja gut. Gut. Besser wird's nicht mehr. Nein, glaube ich auch nicht. Lässig! Leave Match! Gehen wir. Ja, ich habe gefragt, ich würde gerne mit jemandem spielen, der gut ist, aber einfach du bist der Einzige, der Zeit hat. Darum. Ja. Nein, es ist lässig. Ich finde es macht hure hässig, aber es machen die guten Games. Aber es ist, ja. Nein, und es ist es macht gut. Aber auch, wenn du einen guten Run hast, dann verreckst du fast. Und dann, aber das ist der Hass, du bist völlig geil ausgerüstet. Ja, und dann kommt einer mit einer beschissenen Kraber und haut dir einen Header rein und bist auf One-Shot. Aber eben, man muss es schon auch, man muss es mit Kopfhörer spielen, hilft schon, dann hört man die Leute noch ein bisschen mehr laufen. Ja, das wärst besser gewesen, gell, mit Kopfhörer. Ah, selbstverständlich, ja, Welten. Ja. Nein, Apex Legends wirklich probieren es aus, ich finde es ja geil. Ja, mega. Und das, ich meine, es ist gratis, also was willst du? Kannst du einfach mal installieren, kannst schauen, ob es dir passt. Absolut. Und nachher kannst du, wenn Neunjährigen jenes Stutz in Butter für So ist es. So ist es. So. Also, ja dann... bis nächste Woche. Zuschauen, genau, bis nächste Woche. Vermutlich mit Anthem, vielleicht noch mit Metro, müssen wir mal noch schauen. Grüße. Was wir Zeit haben. Genau. Tschüss!